Die brave Bertha und die böse Lina. Früh morgens kaum die Sonne lacht. Vom Schlafe Bertha schon erwacht. Und hebt, dass er zur Seit ihr steht. Zu Gott die Hände im Gebet. Die Lina aber keinen Tag zur rechten Zeit erwachen mag. Wenn andere längst zur Schule gehen, pflegt sie sich nochmals umzudrehen. Zur Arbeit aufgelegt schon früh, scheut Bertha keine Plag und Mühe. Sie holet, was zum Frühstück not. Die süße Milch, das frische Brot. Die Lina in der Speisekammer macht ihren Eltern großen Jammer. Statt dass sie schafft das Frühstück her, trinkt sie den ganzen Rahmtopf leer. Den lieben, guten Vöglein bringt Bertha Wasser frisch und rein. Und wo sie waltet ihrer Pflicht, fehlt's auch an gutem Futter nicht. Der bösen Lina macht's Pläsier zu ängstigen das arme Tier. Kommt mit dem Besen sie heran. Fliehen Gans und Taube, Huhn und Hahn. Wie fleißig schreibet Bertha hier. Mit Tint und Feder aufs Papier. Und nimmt gar sorglich sich in Acht, dass ja sie keinen Fehler macht. Dagegen schaut die Lina an. Was hat das böse Kind getan? Sie wirft in ihrem Übermut das teure Lernzeug in die Flut. Es ist gewiss recht mühevoll, so abzuhaspeln Garn und Woll. Allein die brave Bertha tut, was man ihr aufträgt, gern und gut. Doch hier die böse Lina, seht, wie sinnlos die zu Werke geht. Sie schneidet, nur aus Tändelei, den Vorhang mit der Schere entzwei. In Feld und Garten emsiglich macht gern die Bertha nützlich sich. Sie gießt und rächt die liebe Maus und jättet alles Unkraut aus. Die Lina aber rührt die Hand, nur wenn sie was zum Naschen fand. Sie klettert auf den Kirschbaumast, treibt's frecher als die Spatzen fast. Im Herbst, wenn's stürmt und regnet draus, da spielt die Bertha brav zu Haus und lehrt dem Schwesterl manchen Spruch aus einem schönen Bilderbuch. Die böse Lina obidum treibt sich im Regen gern herum und patscht, als müsst es eben sein, in alle Pfützen tief hinein. Und wenn der Schnee im Winter liegt, die Bertha wie ein Röslein fliegt, fährt mit dem Schlitten querfeld ein. Ihr liebes, kleines Schwesterlein. Die Lina aber freut sich dran, wenn sie es irgend machen kann, das tüchtig hinschlägt auf dem Eis. Ihr Brüderlein, sie tut's mit Fleiß. Doch sehet, wenn das Christkind kommt, wozu das bös und brav sein frommt. Der Bertha, die des Lobes wert, wird hundertfaches Glück beschert. Die böse Lina, froster Staat, in ihrer Kammer hart und hart, umsonst auf Tannenbaum und Licht. Das liebe Christkind kommt halt nicht.